Nussholz. Hackst du das eigentlich auch selber? Ja, aber das ist jetzt gekauft. Genau. So, anzünden. Das hier drunter. Die steckst du hier rein. Also zündest du jetzt im Prinzip nur das Papier als erstes an. Ja, und die... Und das entfacht dann selber das Holz. Also Genau. sozusagen. Okay. So. So leicht geht's, ne? Andere haben doch so mit heiß. diese riesen Metallgabeln oder sowas. So was. Warte. Damit kannst du es halt nur reinschieben, aber das brauchen wir jetzt gar nicht, weißt du? Weil das ist hier schon ganz gut am Brennen. Warte, das muss vielleicht noch hier hoch. Weißt du, was ich zu Hause habe? Einfach nur eine Heizung. Ja, haben wir auch. Warte, schau. So. Aber das wird echt richtig gut warm alles. Schau, brennt schon gut hier.